Vor langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Hey, was ist das? Was ist das? Ist das für mich? Eine Überraschung! Ich wusste ja, er würde mich reinschlumpfen. Hey, Traumi, ich bringe dir eine Überraschung. Ich garantiere dir, das wird ein Riesenspaß für dich. Ein Geschenk für dich, Fauli. Hey, was? Wie? Wann? Ist eine Überraschung. Sehr, sehr lustig, Doki. Na, sag ich doch. Geschenk, Schlumpfine. Oh, danke, Joki. Es hat geklappt. Joki, Schlumpf, eines schönen Tages wird es dich erwischen. Also dieser Joki ist wirklich eine Landplage. Was der braucht, ist eine richtige Schlumpfung. In letzter Zeit wird es immer schlimmer mit ihm. Neulich zerstörte er nicht nur meine Blumen, sondern auch mein Kleidchen. Was war das? Was? Das! Oh, Toti! Ein Monster! Ja. Papa Schlumpf, immer wenn man ihn braucht. Oh, das ist so schrecklich. Wer ist das? Ihr hättet den schlumpfigen Ausdruck auf euren Gesichtern sehen sollen. Joki! Oh, ich will dich nicht mehr sehen, Joki! Wirklich komisch. Wirklich komisch. Wie soll ein Schlumpf hier schlafen, wenn du in der Nähe bist? Ich hab euch reingelegt. Diesmal hattet ihr die Hosen voll bis oben. Eines Tages, Joki Schlumpf. Mann, oh Mann, Fauli, dieses Schlumpfholz wird immer schwerer. Ich könnte jetzt unheimlich viel essen. Du auch? Siehst du, Fauli, ein bisschen Essen hilft. Wir wissen ja, wie Papa Schlumpf es hasst, gestört zu werden. Ja. Fauli, kein Schlumpf hat mich zu stören, wenn ich arbeite. Sieh dir das an, was du hier angerichtet hast. Raus! Ja, das wird jetzt bestimmt der schlumpfigste Spaß von allen. Warte, warte doch mal einen Moment, Fauli. Ich schlumpfe gerade etwas sehr Köstliches. Herrlich, das läuft ja doch viel schlumpfiger, als ich dachte. Njam, njam. Oh! Hey, Totti, ich wusste gar nicht, dass du fliegen kannst. Hey, sieh mal! Ein fliegender Schlumpf!
bevor meine Arbeit beginnt. Joki wird heute bestimmt noch mehr anstellen. Ich wette, er nimmt Fauli aufs Korn. Also ich sage euch, wir geben Joki ein bisschen von seiner eigenen Medizin. Ja, ein großes bisschen. Ja, und was wird aus meiner herrlichen Musik? Junge, Junge, erst Fauli, dann Torti, dann die Schlumpfine. Mann, ein großer Tag. Jetzt kommt er, okay? Alle Schlümpfe werden jetzt kichern. Ich habe gesagt kichern, nicht schnarchen. Was gibt's da zu lachen? Hey, was ist denn da so lustig da unten? Ich muss rauskriegen, was die da unten machen. Hey, da vorne ist ja ein Licht. Na nur, was ist das? Was ist denn hier los? Was ist denn? Wer? Also, ich finde das überhaupt nicht komisch. Mir schon. Seht doch, da ist Azrael. Ach komm, Joki, wir sind doch nicht auf dem Kopf geschlumpft. Azrael kann doch gar nicht da sein. Ist er doch und wie? Oh, tatsächlich, Azrael! Nicht wie raus hier! Seht ihr, diesmal habe ich keinen Spaß gemacht. Ah, die sind in Gefahr. Ich muss ihnen helfen. Oh, ich glaube, da hat Appetit auf uns. Ich hoffe nur, wir finden einen Weg hier raus. Oh, was nun? Der gemeine böse Azrael ist gleich da. Hey, seht euch das an. Vielleicht unsere Rettung. Los, kommt! Schnell, schnell, schnell! Sie müssen durch den Tunnel entkommen sein. Jetzt muss ich das Katzenvieh weglocken. Hey, Azrael! Schlumpf mich, wenn du willst, blöder alter Kater! Dieser Ort kommt mir bekannt vor. Ja, sieh doch mal, all die Flaschen. Das ist Gargamels Schloss. Du hast recht, Fauli. Lasst uns die Kurve kratzen. Hier müssen sie doch irgendwo geblieben sein. Totti, Schlumpfine, Fauli. Was steigt mir denn da in die Nase? Ich rieche, rieche Schlumpfenfleisch. Eins, zwei, drei, los! Oh, unerwartete Mahlzeit, meine widerlichen, ekelhaften kleinen Schlümpfe. Gargamel, du gemeiner alter Hexerich, lass uns gehen. Oh, das werde ich, Schlumpfine, ganz gewiss. Und zwar ins Suppentöpfchen. Azrael, du kannst mir glauben, in einer Minute gibt's einen Riesenspaß. Es war sehr feinfühlig von euch, gerade zum Abendessen zu kommen, meine wohlschmeckenden Schlümpfe. Lass uns raus! Hilfe! Hilfe! Hey! Ah, noch so ein leckerer Schlumpf für die Suppe. Also dies muss mein Glückstag sein. Warte, Gar
Warten? Wieso warten? Hier, ich habe ja Geschenk mitgebracht. Oh, ein Geschenkpaket. Und für mich? Das ist ja geradezu widerlich nett. Ist in Ordnung, Jokey? Ja, macht euch schnell bereit, hier rauszuklettern. Und Gargamel, der draußen steht? Jetzt ist wirklich keine Zeit für Späße. Aber diesmal wird's ein Spaß für Gargamel. Passt auf. Lass sehen, was dieser jämmerliche kleine Schlumpf mir da mitgebracht hat, Azrael. Sie hasse diese widerlichen Schlümpfe. Aber das Wichtigste haben wir ja schließlich noch. Suppe à la Schlumpf. Abgehauen? Wie denn das? Nanu, da liegt ja noch eins. Hat prima geklappt. Abzuschlumpfig perfekt. Da hauen sie ab. Mein Bett, mein Schloss, ein Königreich für einen Schlumpf! Nein, war das schlumpfig. Wartet mal. Oh, wie ich sie hasse. Ich werde diese miserablen Schlümpfe jagen. Und wenn es das Letzte ist, was ich tue. Da musst du dich aber beeilen. Schlaubi, für dieses Mal hat sich Jokeys Albernheit mal gelohnt. Ja, er hat Gargamel echt den Hintern verbrannt. Naja, aber rechtfertigt das all die anderen Bosheiten? Sind seine praktizierten Späße wirklich eines Schlumpfes würdig? Vielleicht, und ich betone, vielleicht ist manchmal Zeit und Gelegenheit für einen kleinen, harmlosen Scherz. Hey, Schlaubi. Ja? Ja. Find ich gar nicht komisch. Far, very far from here, some 2,000 miles away. That's where they live and work and play.